Von dem großen Elefanten Von Christian Morgenstern Kennst du den großen Elefanten? Du weißt, den Onkel von den Tanten, den ganz, ganz Großen, weißt du, der, der immer so macht hin und her. Der lässt dich nämlich vielmals grüßen. Er hat mit seinen eigenen Füßen hineingeschrieben in den Sand. Grüß mir, Sophiechen Windelband! Du darfst mir ja nicht drüber lachen, wenn Elefanten sowas machen. So ist dies selten meiner Seel, weit seltener als bei dem Kamel. Und da, wenn du weißt, wenn du weißt, von der Seite der Tanten, du weißt, wie immer so ist es, wie immer so ist, gegen die Steilung. Wenn du weißt, wir haben einen Appetitut, wir haben eine Appetitut, aber auch die Bele giust. Vielen Dank.